Der Tag beginnt für Kim Ong mit Gedanken an ihren Mann. Wird es ihr auch heute wieder gelingen, eine gute Verbindung zu ihm herzustellen? Er ist 2007 gestorben. Doch davon lässt sich die Buddhistin nicht beirren. Für mich, er ist immer dabei sein für die Kinder und für mich hier, so wie er noch lebte. In ihrer alten Heimat Vietnam ist es üblich, etwas für Verstorbene zu tun. Es beruht quasi auf Gegenseitigkeit. Sie tut etwas für die Ahnen und dafür beschützen die Ahnen sie und ihre Familie. Aber wie kann man die Seele von Verstorbenen beschützen oder etwas für sie tun? Kim Ong reinigt erstmal den Hausaltar. Es ist wichtig, dass es sauber ist, so wie ein Mensch. Bevor man rausgehen, muss auch richtig angezogen werden, muss sauber sein, damit die Leute, aha, sie sind ein angestellter Mensch. Sie gießt das Wasser weg, das sie gestern auf den Altar gestellt hatte. Ihre Tochter Nicole trägt es fort. Warum kippt sie es nicht einfach nebenan weg, in die Toilette? Ja, ich meine, das Badezimmer ist jetzt gerade nicht im Vergleich zum Altar jetzt nicht gerade der reinste Ort in dem Sinn. Sauber reicht nicht. Rein muss alles sein. Vom Altar bis zu den Gedanken. Ob Kim Ongs verstorbener Mann schon das reine Land erreicht hat? Das ist das Ziel vieler Buddhisten in Ostasien. Indem man ins reine Land kommt, entkommt man sozusagen dem Kreislauf der Wiedergeburt. Im reinen Land erlebt man auch kein Leid. Also da erlebt man das höchste, vollkommene Glück. Im reinen Land hat man sozusagen die Chance, die Buddhaschaft zu erlangen oder die Erleuchtung zu erlangen. Das Nirvana. Da verlöscht die einzelne Seele dann endgültig. Im reinen Land dagegen besteht sie noch fort. Auch wenn es dort schon ziemlich nach Paradies aussehen soll. Es wird immer beschrieben in der Natur mit vielen Lotusblumen. Wir haben jetzt keine Lotusblumen, deswegen verbildlichen wir das mit frischen Blumen. Genau, Höhlen, Landschaften, Berge, Seen, Teiche. Genau, alles, was dazu gehört. Ein wunderbarer Ort. Und von so einem aus soll sich eine Seele wieder mit dem Alltag der Familie Ong im oberbayerischen Putzbrunn verbinden? Aber wer weiß schon, wo eine Seele genau ist und was sie erfreut. Blumen, frisch vom Feld? Gerne bringt Kim Ong ihrem verstorbenen Mann auch Süßigkeiten. Mein Mann, als er noch lebte, isst gern Schokolade. Süß. Süßigkeiten. Und deswegen denke ich immer, ich mag das, wie damals, als er noch lebte. Kim Ong stellt ihm die Gaben nicht bloß hin. Sie vollführt ein langes Morgenritual. Dazu gehören manchmal sogar 100 Niederwerfungen. Anstrengend? Nein. Das ist Gewohnheitssache. Kim Ong hat schon ganz anderes ertragen. Ihr Mann hatte einen Arbeitsunfall. Sie pflegte ihn. Zugleich musste sie ihre 3 kleinen Kinder versorgen. Und nach 5 Jahren dann ist sein Leben zu Ende. Und ich habe gedacht, ich kann nicht weiter. Aber war es ihr verstorbener Mann, der geholfen hat? Oder Buddha? Oder die Konzentrationsfähigkeit, die sie in den Ritualen übt und ihren Kindern weitergegeben hat? Und jetzt alle haben studiert und haben einen Beruf und sie können selbst auf die Beine stehen. Das ist mein Glück. Nicole arbeitet bei einer großen Anwaltskanzlei in München. Auch sie gedenkt jeden Morgen ihrer Ahnen. Die Verbindung zu denen wird immer stärker, je mehr aus der Familie mitmachen. Sonntags versammeln sie sich gemeinsam mit noch mehr Gleichgesinnten in der Münchner vietnamesischen Pagode. Heute sind auch Familien da, die aktuell in Trauer sind. Die ersten 7 Wochen, also 49 Tage nach dem Tod, zählen besonders, glauben sie. Nach dem 49. Tag, nach dem Tod des Verstorbenen, entscheidet sich dann, wohin er kommt. Ins reine Land oder bleibt er im Kreis der Wiedergeburten? Das hängt auch von den Hinterbliebenen ab. Die Familienangehörigen sammeln quasi auch Verdienste für den Verstorbenen und sie beten ja auch dafür, dass er ins reine Land kommt.
Die Priester laden die Seelen der Verstorbenen aller Angehörigen im Raum ein. Die Ahnen bekommen auch Tee und Essen serviert. Und siehe da, man fühlt sich auch den Verstorbenen sehr nahe in dem Moment. Für mich, ich denke, das ist dabei im Sinn. was die Ahnen übrig gelassen haben, das genießen die Angehörigen am Ende selbst. Mit einem besonders guten Gefühl im Bauch.